Gucken, ob wir vor dem Vorderwagen hoch. Ja, ja. Ja, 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 ja. Den Vorderwagen langsam hochkriegen. Noch ein bisschen, noch ein bisschen. Kann eigentlich nichts passieren. Kannst vorne ruhig hochziehen. Genau, genau so. Wunderbar. Ja. Da siehst du mal, das Ding kann, ne? Ja. Ein bisschen weiter rechts fahren müssen. Dann lenk mal einfach. Fahr mal ein bisschen vor, zurück. Ja, kippt er wieder zurück. Jetzt zurückfahren. Ja, ja, ja. Genau. Da ansetzen. Perfekt. Nur einen kleinen Hopser. Ja.